That's the book, that's the book, the book of love. That's the book, that's the book, the book of love. Wie wär's denn, wenn wir mal gemeinsam eine kleine Zeitreise machen? In die 90er. Wir liegen gerade im Freibad, kommen mir ein bisschen überflüssig weiß und fett vor. Sherry, ich wollte dir eigentlich eine Rose kaufen. Aber der Blumenladen hatte zu. Du hast gezeigt, dass du Gefühle für mich hast, wie der Wirbelsturm sie nie haben wird. Schon wieder ein Schock. Und jetzt kommen die richtig dicken Dinger. Susi, lass. Vollgepackt mit tollen Sachen, die das Leben schöner machen. Die Leiden zwischen den Fliebeln. Ich will so bleiben, ich bin zu Tast. Amigo das Gaut. Amigo das Gaut. Bum, blum, blum. Amigo das Gaut. Vielen Dank.